Gute Unterhaltung bei SRF bei den Leuten wünscht aus der Region für die Region. Ich glaube, es kommt gar nicht schlecht. Die haben ganz eine gute Grösse. Das gefällt mir. Ja, meine Erwartungen an mich sind relativ hoch. Das ist, glaube ich, auch schon ein bisschen meine Geschichte für mich. Ich war immer eine ganz gute Schülerin. Das ist mir ganz leicht gefallen. Und gleich habe ich wieder daheim manchmal so das Gespür bekommen, oder mein Vater auch, der dann gefunden hat, ja, warum hast du jetzt dort nicht ein 6, wenn ich ein 5-fach hatte? 7 Landfrauen aus 7 Regionen. Sie kochen und bewerten sich gegenseitig. Alle haben ein Ziel: beim grössten Kochwettbewerb der Schweiz den Titel zu holen. 7 Landfrauen, 7 Menü, 7 Lebenswelten. Das ist SRF bei den Leuten, Landfrauenküche. Heute mit der Irene Meier. Da, oberhalb vom Ägerisee, ist Irene daheim. Das kleine Haus hier ist das alte Wäschhäuschen und spielt dann die Hauptrolle beim Landfrauenessen. Die Irene sucht schon mal Blumen für die Vorspeise. Sie kocht mit ihrem Bruder. Wir sind beide eher chaotisch unterwegs. Also, wir probieren mit Struktur dran zu gehen. Wenn es dann schlussendlich rauskommt, kann ich euch auch nicht genau sagen. Hast du ein bisschen sortiert? Ach, du hast gerade so sortiert. Ja, jetzt müssen wir ein bisschen Struktur haben. Aber dann könnten wir eben hier noch mit einem Stift abhökeln. Oder wegnehmen. Ja, aber die wir brauchen, nehmen wir Trappen. Ah, die haben wir da, dass man die Übersicht hat. Also machen wir jetzt die Suppe miteinander. Bist du bereit? Zuerst machen wir jetzt Mise en place. Es muss vorwärts gehen. Die Landfrauen sind schon im Anmarsch. Sie fahren beim Rotenturmer Hochmoor durch und kommen dann Vorgeschmack über aufs Essen. Vorwäsche! Ich kann nicht sehen. Vorwäsche zur Vorspeise. Und Kochwäsche ist beim Hauptteil, genau. Und nach dem Hauptteil kommt der Waschhänkchen. Das ist doch das Wäschhäuschen. Ja, es ist doch das Wäschhäuschen. Sie hat Nein, ist nicht das Wäschhäuschen. Wie kommst du drauf? Richtig geraten. Sie essen heute im alten Wäschhäuschen. Das geht nicht mehr. Also letztes Mal jetzt nicht so. So. Ei. Das ist immer ein gutes Zeichen. Und sie brennt. Der Hauptgang ist Kochwäsche, Filet-Duett mit Gemüse, Röseli und Eiernudeln. Ich muss selber Nudeln machen, ich weiss nicht, das täte ich mir glaube nicht an. Ja, jetzt natürlich. Aber er wird einfach hure breit. Das ist so ein hure Gefühl, ich sage das. Die Landfrauen kommen immer näher. Ja, oder da. Vielleicht da. Da Vielleicht zumindest da. noch ein bisschen leer. Der Apero ist parat. Die Irene hat 4 Kinder, zusammen mit dem Pirmin. Der Wasserträger. Jawohl, super. Mein Ziel ist, dass es den Frauen einfach gefällt hier. Und dass sie das ein oder andere Mal vielleicht grosse Augen machen.
Der Sommer ist vorbei. Der Pirmin und Irene fahren auf die Alp. Ihre Rinder müssen ins Tal, bevor der erste Schnee kommt. Wenigstens zeigt jetzt nicht gerade Vollgas. Ja. Seit Generationen führt die Familie der Irene die Alp. Sie war schon als Kind viel da oben. Diese Stelle auf dem Weg wäre Irene mal fast zum Verhängnis geworden. Also wenn ich so zu laufen komme, dann merke ich muss ein bisschen mehr Luft haben. Mit 15 hat sie zusammen mit ihrem Cousin der Großmutter einmal das Auto geklaut. Wir haben ihr den Schlüssel zum Täschchen ausgenommen und sind Auto fahren. Sind dann von da oben gekommen. Und dann wahrscheinlich genug Tempo oder Kiesstrasse. Er ist dann ein bisschen auf diese Seite rausgekommen und hat dann das Steuerrad umgezogen und dann sind wir da durchs Loch ab. Und es hat uns mehrmals überschlagen, das Auto ziemlich zusammengedrückt. Und wir hatten dann aber irgendwie weder ein Wunder, einfach ein bisschen Scherben im Stiefel gehabt. Und sonst hat es uns nicht viel gemacht. Aber als meine Eltern kamen, schauen, die waren dann dabei, als sie das Auto aufgeholt haben. Also, mein Vater war einer, der gerne geredet und viel geredet und er war also ruhig. Er hat, ja, das war, glaube ich, eindrücklich. Also er war, glaube ich, wirklich froh gewesen, haben wir das überlebt, ja. Ja. Aber ja, das ist dann wieder vergessen. Aber wenn man es jetzt so direkt aufholt, dann ja, bewegt es einem schon wieder ein bisschen. Ja. Trotz dem Erlebnis kommt Irene immer gerne auf die Alpbanek. Ja, es ist einfach schon ein bisschen Heimat. Heute ist der Cousin Stefan der Alpler. Er hat übrigens nichts zu tun mit dem Autoklauen. Tante Clara und der Onkel Hans sind auch viel da oben. Die Irene war viele Sommer da oben. Ein einfaches Leben. Wir haben 6 Wochen nie getauscht. Wir haben da, glaube ich, nie eine Waschluftbetank genommen. Nein, manchmal denke ich schon, wie haben wir echt geschmückt. Ja. Es geht los. 8 Rinder haben den ganzen Sommer hier oben verbringen. Jetzt sind die Wiesen abgefressen und sie müssen wieder ins Tal runter. Die Meyers führen einen Milchwirtschaftsbetrieb mit gut 55 Milchkühen. Etwa gleich viel Aufzuchtrinder und Kälbermast. Ja, ich nicht sehen. Voilà. Perfekt. Aber es ist gut gegangen, finde ich. Es ist schon weitaus wilder zu und her gegangen. Also, ich bin sehr Manchmal zufrieden. braucht es 2-3 Anläufe, Ja. bis dann alle drin sind. Super. Es ist eigentlich gut gegangen. Ja. Die Rinder kommen auf eine Weide beim Rotenturmer Moor. Zurück im Haus. Also, jetzt schauen wir mal, ob der hier kommt. Der Erwin wohnt mit seinem Partner in der Nähe und ist ein Technikfreak. Käppchen ein bisschen zusammen. Nein, dass wir da nicht so nur einen Salat haben. So. Also, er reagiert mal. Für das Landfrauenessen hat sich die Irene ein Hightech-Gerät angeschafft. Es sollte Sprüche auf Brettchen lasern für die Vorspeise. Mhm. Das ist der Ecke. Das ist doch der Ecke. Dort ist er daneben. Jetzt haben wir noch eine Rolle.
Eine rechte Übung. Ja, so wäre es aber drauf. Ja, vielleicht mache ich immer ein bisschen Druck, weil er weiss, dass ich es gerne... Ziemlich gut hat, ja. Ja, dass ich es gerne gut hätte. Ja. Aber nein, ich glaube, wir wollen beide... Ich meine, das ist eine einmalige Sache und ich glaube, Ja, du willst sicher, also eben, das will ich auch, aber du willst sicher, dass es noch super ist und eigentlich so perfekt wie möglich. Und dann? Hallo! Das ist richtig krass. Geil. Aber es ist super! Es funktioniert! Cool. Die zwei vertragen einander auch im Es muss Stress. sicher weiter unten. Noch weiter Ja, unten? ich kann, ja, an dir kann ich auch mal sagen, geht's noch? Oder nein, macht es besser und er ist dann nicht eingeschnappt. Oder er sagt, und dann ist es wieder gut. Spinnt sie wieder, ja, kein Problem. Oder ja, du kannst Ja. vielleicht schon mit dem du nimmst das nicht persönlich. Nein. Und das ist ja auch, wenn du zusammen schaffst, ist das schon auch wichtig. Ja, und jetzt müssen wir es nur noch liefern. Wir müssen noch liefern. Was ist jetzt noch das Kleinste, gell? Wir haben dafür 2 Brettchen. Komm. Next. Dann im Stall ist die Zeit zum Melken. Das muss jeden Morgen und jeden Abend gemacht werden. Aus der Milch gibt es den Käse Gruyère. Der kommt dann natürlich auch ins Landfrauenessen. Es sind mehr als 50 Kühe, aber der Pirmin der kennt gleich jede mit Namen. Das ist die Jael. Der Pirmin hat den Hof von seinem Vater übernommen, aber leider nicht so, wie er sich das vorgestellt hat. Sein Vater ist gestorben, als der Pirmin gerade mal 20 war. Ja, da bin ich natürlich schon jung. Aber ich wollte ja immer bauern. Und dann ist das halt einfach ein bisschen früher als gewünscht gewesen. Aber das hat man einfach gemacht, Tag für Tag, ein umeinander. Mit Hilfe seiner Familie hat der Pirmin den Hof weitergeführt. Und dann bald zusammen mit der Irene. Ja, sein Vater ist etwa ein halbes Jahr gestorben, bevor wir zusammengekommen sind. Und ich habe nicht zweimal überlegt, ob ich das will oder nicht. Ich habe ja ihn wählen. Und ich habe ja das auch ein bisschen gekämpft daheim, das Bauern. Also das war nicht befremdend. Vor gut 10 Jahren haben der Pirmin und Irene ihren Hof mit dem der Nachbarn zu einer Betriebsgemeinschaft zusammengelegt. So konnten sie einen grossen neuen Stall bauen. An seinen Vater denkt er noch viel. Der schaut schon zu. Der schaut der Schinde schon zu. Nein, der ist stolz, wenn ich habe. Nein, das ist... Nein, ich glaube schon, der wäre schon stolz. Ich würde ihm das gerne einst zeigen. Das würde mich wirklich gerne einst zeigen, was man auf alles so ein bisschen gemacht hat. Und ich glaube, der wäre nicht so schlecht, zufrieden mit uns. Ja. Diese Milch ist für Kälbli. Der am braunen, der am schwarzen. Ja. Dort den Nuckel mitnehmen. Komm mit. Die Kälbli sind erst 2 Tage alt. Haben Sie leer? Bravo. Gut. Bravo. Am nächsten Morgen das Oberägeri. Die Irene arbeitet 4 Morgen als Kindergärtnerin. Das ist ganz etwas anderes als daheim. Ich habe eine andere Funktion. Ich muss ein bisschen professionell sein. Daheim bin ich manchmal viel mehr am Schleudern und am Machen. Und das sollte dann noch ein bisschen pädagogisch sein. Ich freue mich grundsätzlich immer sehr, ja. Guten Morgen, Serafin. Guten Morgen, Christian. Guten
Oh, helfen mir ein bisschen. Oh, super. Und dann geht es auch da um die Wäsche. Die Kinder sollen Kleider sortieren. So viele Sachen. Dann haben wir noch etwas anderes. Hose. Was für dicke Hosen? Bitte strecken Sie euch. Kurze Jeans. Kurze Jeans oder einfach kurze Hosen? Auch Erstklässler machen mit. Kindergärtner und Erstklässler haben hier in der Grundstufe zusammen Unterricht. Muss man schon ein bisschen schauen. Da hast du noch Platz. Ich tue gerne die Leute begeistern. Mit meiner Anwesenheit, mit meinen Geschichten, die ich erzähle. Oder dass sie dazu bringen, dass sie etwas machen und auch etwas lernen. Und ich glaube, das gefällt mir halt so gut. Genau. Jetzt hast du auch die Linie da. Die einen lernen lesen und schreiben mit der Primarlehrerin. Oh, schau mal. Die anderen basteln mit der Kindergärtnerin. Also ich bin heute sehr zufrieden, wie es läuft. Sie sind friedlich miteinander. Das ist mir eigentlich das Wichtigste, dass es ein bisschen im Sozialen, dass das gut läuft. Und sie machen es gut, sind fleissig und haben gut mitgemacht, ja. Das da? Ein Schneemann. Ich weiss nicht, was sie machen will. Will sie schon einen Schneemann machen? Der Olaf. Jetzt mitten im Herbst machst du schon Olaf. Da. Ja, alles gut. Am 12. Uhr sollte hier oben im Anlosen der Mittag auf dem Tisch sein. So, grüezi. Oh, super. Oh, ja. Ist ja Pfanne Wasser oben. Ja. Hallo? Hallo. Und? Was um? Gut. Ja. Wie früh kommst du? Ja, sag. Wie immer. Wie immer. Warte, jetzt müssen wir noch Milch drin tun. Hast du Salz drin? Da? Ja, ja. Aha. Schön. Ja. Nein. Am Mittag muss es immer schnell gehen. Der Patrick macht die Lehre zum Zimmermann. Der Kilian muss am Nachmittag wieder in die Schule. Die zwei Mädchen sind heute Mittag nicht daheim. Mit wem bist du am Arbeiten? Mit Alex. Der Braten hat Irene am Morgen früh vorbereitet. Und die Haxen auch. Was ist das? Haxen halt. Kalbshaxen. Ein guter miteinander. Ein guter. Was sagen wir dann? Ich bin immer irgendwie von einem Ort ans andere springen. Am Morgen, bis alle Kinder zum Haus aus sind und selber, bis man bereit ist. Und dann schnell in die Schule, am Mittag wieder heim. Und dann, je nachdem, hat man ja dann am Nachmittag auch noch Programm. Und man hat ja 4 Kinder, es gibt halt schon Arbeit. Also, und den Hof, und das ist auch nicht gerade der Kleinste. Und, ja, und dann noch auswärts. Also, ja, es ist immer ein bisschen. Immer auf Trab. Und bei dir, was hast du gemacht? Schnitzel aufgefüllt. Wir müssen Schnitzel holen. Was wir noch einen Weg machen, in die Wäschhütte abnehmen. Das stimmt. Nehmen wir nicht an, dass die Landfrauen in den Gummistiefel kommen. Heute ist gerade ruhig und die Mädchen nicht rum sind. Dann hat Irene zu tun fürs Landfrauenessen. Sie plant ihren Salatteller. Dass das aussen nicht so hart ist, der weiße Rand vom Teller, würde ich da gerne noch so eine grüne Paste machen. Vielleicht gibt es ein Öl oder eher schon eine Paste. Ich muss noch ein bisschen schauen. Und dann das so aussen punktmässig mit etwa 5 Punkten machen. Und dann auf den Rest des Tellers dann den Fake-Kaviar, die Perlen, die wir jetzt machen, dass wir die auch da aussen noch so ein bisschen verteilen können. Das ist noch so ein bisschen die Idee. Seit Monaten sammelt sie Inspiration für das grosse Essen. Bei allem, was man gesehen hat oder überall, wo man essen hat man gedacht, ja, das könnte man oder das könnte man.
man hat einfach alles ein bisschen neuer angeschaut und ist eben auch immer auf der Suche nach Ideen, oder? Und dann bin ich ja dann auch im Internet auf die Kaviar, auf die Fake-Kaviar-Perlen gekommen und habe gedacht, das möchte ich irgendwie einbauen. Ja, meine Erwartungen an mich sind relativ hoch. Ich will mich nicht blamieren. Ich will an der Frau etwas bieten. Ja, das ist schon ein bisschen, das ist, glaube ich, auch schon ein bisschen meine Geschichte für mich. Ich war immer eine ganz gute Schülerin. Das ist mir ganz leicht gefallen. Und gleich habe ich wieder daheim manchmal so das Gespür bekommen, oder mein Vater auch, der dann gefunden hat, ja, warum hast du jetzt dort nicht ein 6, wenn ich ein 5-8 hatte? Oder auch mein Beruf als Kindergärtnerin, da hat er gefunden, dass ich nichts rechts am Anfang. Oder? Nachher, als ich die Ausbildung fertig hatte, er hat das nie an mir persönlich gesagt, aber mit den Leuten, die er geredet hat er allen mit Stolz gesagt, ja, das ist der Kindergärtnerin oder so. Also, ich glaube, es war ihm schon viel wert, aber er hat das einfach nicht so zeigen. Ein bisschen Farbe für den Fake-Kaviar und besonders wichtig, Agar-Agar. Das Gemisch aus Wasser, Zitronensaft und Zucker muss die richtige Temperatur haben, damit der Kaviar gelingt. Die Irene macht 2 verschiedene Farben. Bei der roten hat es Holunderblütensirup drin. Als nächstes kommt die Mischung ins kalte Öl. Jetzt zeigt sich, ob es schöne Kügel gibt. Ich glaube, es kommt gar nicht schlecht. Die haben ganz eine gute Grösse. Das gefällt mir. Das ist ziemlich ideal. Macht gerade Freude. Das ist perfekt. Das Rotenturmer Hochmoor. Da ist Irene aufgewachsen. Dear, dear, with your legs as thin as the branches you eat from each day. Dear, dear, with the softest skin and the scent of summer rain. Dear, dear, you can move as fast as the blood that runs through your veins. Das ist das Elternhaus. Der Irene, ihr Vater, ist vor 6 Jahren unerwartet gestorben. Die Mutter wohnt immer noch da und feiert heute den 70. Ja, gratuliere zur Geburtstag. Alles Gute. Voilà. Das ist, ja. Das ist also von Merwin und von mir. Jetzt ist Kaffee. Ja, gibt es Kaffee? Also, gut, gehen wir. Schön. 70 Blümchen da. Heute ist Geburtstag und morgen das Landfrauenessen. Besonders der Erwin ist angespannt. Hey, schau jetzt. Danke schön. Wenn die Leute mich fragen, ja, und wie ist es denn jetzt? Dann denke ich, ja, wir schauen dann. Ja. Aber wenn du rum bist, dann ist es eigentlich gut, weil du ruhig bist. So geht es mir auch immer. Wenn ich rum bin, geht es dir auch gut. Ja. Oder ruhig bin.
Noch besser. Ich habe Freude für euch, dass ihr das stand bringt. Ja. Es kommt dann raus, das sehen wir den ersten Morgen. So wie es aussieht, sieht es gut aus. Meine ich, von meinem Gespür her. Ja. Und dann geht es an den Endspurt. Es gibt noch viel zu tun beim alten Wäschhäuschen neben dem Hof. Einmal. Hallo da. Gerade ein bisschen. Hallo. Grüezi. Grüezi. Gut. Gut. Ja, super. Oder ist es ein Kabis? Voll cool. Hä? Breit. Ich habe mir das Müller vorgestellt. Ja, nein, die müssen ja nicht wie so Hühner hintereinander nachlaufen, oder? Nein, das ist gut. Das ist super. Hä? Das ist mega. Ja, sonst ist auch hure Dreck. Am Morgen hat er noch wieder Regen und danach hast du das echt. Super. Und du bist nachher drin. Ich gehe jetzt noch schauen. Du musst mir noch helfen wegen dem Das Bild. nachher jetzt dann gleich. Ja, hä? ja. Ich weiss schon. Du musst mich jetzt nicht nervös machen. Also. Ciao. Ich freue mich wirklich sehr, wenn die Landfrauen da sind. Jetzt auch der Weg, der gemacht ist. Es sieht ein bisschen aus wie so einem verwunschenen Hütchen, so einem kleinen romantischen Häuschen. Und ich hoffe, es gefällt Ihnen. Das müssen wir dann noch putzen. Ja, wo haben wir da? Warte, ich habe ja einen Meter im Sack. Ja. Da müssen wir dann auch schauen, dass alles am gleichen Abstand ist hinten. Ja, ja. Das kommt eben auch noch. Und Gläser? Ja, Gläser und auch noch. Ja. 2 Weingläser und ein Wasserglas. Und dann können wir den hier links und da kann... Ah ja. Es wird noch ein langer Abend, bis alles parat ist. Samstag. Die Landfrauen sind da. Ja, liebe Landfrauen, ich kann es kaum glauben. Es ist soweit. Ihr seid da. Ich freue mich voll, dass ihr da seid. Und ich hoffe, es gefällt euch da. Und ich hoffe, ihr könnt besuchen. Geniesst mit uns den Apero. Das Willkommen von Irene und ihre Ansprache mega emotional. Es hat mich gerade angesteckt. Hölzhausalarm. Aber es zeugt von einer mega schönen Gemeinschaft. So, ich kann es jetzt einfach noch sagen. Sonja, neu Sonja. Das ist fein. Das ist fein. Hoffen wir. Wer auf so etwas? Meine Politiker. Wir vorbereiten noch ein bisschen. Und dann gilt es ernst in der Küche. Zur Vorspeise gibt es eine Suppe mit Äpfelwein und Gruyère aus eigener Milch. 1,3. Hey, das ist... Wie viel Käse braucht das? 400. Das ist ja eine Käsesuppe. Hey. Ja, Gruyère. Die zwei haben schon mal ein Testkochen gemacht. Aber Bouillon habe ich jetzt nicht mehr geschaut, aber den hast du gemessen. 1,2 Liter, ja. Ja. Heute zeigt sich, ob es sich das Üben gelohnt hat. Erwin, wie geht's uns? Gut. Geht uns gerade gut, oder? Gut, ja. Es ist jetzt so... ist jetzt gut, dass es anfängt. Dass es ernst gilt. Salzpfeffer. In die Suppe kommt noch Rahm und Bouillon. No food waste, gell? Ja, darfst du das nicht sagen. Kannst du eigentlich so lassen.
Weißt du, sie ziehen auch noch ein bisschen. Das ist fein, ne? Wow, das ist mega. Ist sie nicht sauer? Ja, das ist der Most. Sie dürfen heute essen, wo früher die Frauen gewaschen haben. Mit rein. Danke. Die gute Stube. Hereinspaziert. Klüpper, klüpperli. Das Häuschen ist ja mega herzig. Also wirklich wunderbar. Und mit dem Schnitzelweg, den sie noch extra gemacht haben. Wie ein roter Teppich. So wirklich ein exklusives Landfrauenhütli. Heute Abend dreht sich alles ums Waschen. Es hat sogar Seife auf dem Tisch. Ja, ist nicht vom Lavendel. Nein, es ist Lavendel. So schön im Schwung. Schön im Schwung. Schön im Schwung. Schnaufen. Das ist eine Erbsen-Peterli-Paste. Rotklee, Gänseblümchen, Soße, Paste grün, Gürke und Perlen. Schau mal, herzig. He? Die Perlen haben beim Aufbewahren alle die gleiche Farbe angenommen. Zuerst hast du das Gefühl, es hat keinen. Und dann plötzlich... Weil auf der Zeichnung sind nur so 2, 3. Aha. Ja, ich dachte, das hat da so viel... Oh, und wieder alles verschlettert. Hey, das sieht man noch. Ein bisschen Äpfelrahmschaum ins Wäschzüberli. So. Was willst du zuerst über ein rote Beete? Ein bisschen, aber wirklich nur mit dem Siebli. Mit dem Siebli? Ja, sicher mit dem Siebli. Gruyère, ein bisschen Käse noch. Gruyère-Flöckchen und getrocknete Äpfel oben drauf und parat ist die Vorspeise. Gruyère-Weissuppe mit Salat aus dem Garten und einer Kräuterbutterkerze. Das ist gleich schon mega lang. Ja, gell? Nein, du. Das schmeckt mega fein. Ja. Richtig fein. Was sind denn das für Kügel da? Das ist so Kaviar, das kannst du selber. Kannst du selber? Ach schon? Kannst du also zwei. Das habe ich noch nicht gesehen. Das habe ich auch schon Videos gesehen. Diniert von dem Salat. Ja. Super, du. Wie hast du das? Danke. Das ist schön. Das ist eine Kräuterbutter, Kerze, die ihr selber anzünden könnt. Und danach sollte das brennen. Sie hat schon alles dann. Genau. Feuer und Flamme für die Vorspeise. Ja. Ja, dann. Dann wünsche ich euch einen guten Miteinander. Ja, das haben wir sicher. Danke. Das ist ja ein Erlebnis, nicht? Ja, mega. Mega. Guten Miteinander. Aber es ist mega, wenn man den Gruyère schmeckt, nicht? Und die Rose schmeckt mir auch gut. Die Suppe war ein Traum. Das war schon fein mit dem Kreuzerkäse. Die hat mir sehr gut geschmeckt. Ich habe auch gerne Käse und ich habe die Suppe sehr gut gefunden. Geschmacklich. Und dann hat es noch so Äpfelstückchen drin. Das hatte ich jetzt so noch nie. Es war wirklich sehr gut. Der Salat ist auch wunderschön dahergekommen, sehr feine Sauce. Die Kräuterbutterkerze, ja, das war auch so etwas Spezielles. Für mich war es fast wie nicht nötig. Es war sehr fein, aber es war fast zu viel Kräuterbutter aufs Brötchen her. Und ja, man hätte wie das Brötchen hätten wir auch mit der Suppe essen. Es war fast wie ein bisschen überflüssig. Es funktioniert wunderbar. Aber es wird schon ein bisschen heiß am Fliegen. Zu wenig Brot. Ja. Jeden Gang bewertet die Landfrauen. Erst in der Finalsendung kommt dann aus, wer am besten gekocht hat. Zum Hauptgang gibt es ein Duett vom eigenen Kalbs- und Rindsfilet. Mariniert ist es mit Zwetschgen-Chutney, eingewickelt mit Speck. Schaust du, dass der Speck nicht auseinanderfällt? Aber schau, jetzt gibt es schon den Speck. Nein. Du musst wieder ran tun. Weil ich habe letztes Mal auf der einen Foto gesehen, ist der so... Klappt es mit dem Anbröteln, kommt das Filet nachher in den Ofen zum Niedergaren. Ich gehe weg. Du weißt, dass das der wichtigste Punkt ist vom Menü? Ja. Also,
Das ist schon gerade sehr dominant. So. Birnen-Ravioli und Sättig mit Kürbis für den Veggie-Teller. Jetzt hier so durchraspeln. Aha, ja. Aber du hast wahrscheinlich gut. Du musst probieren, ob es rauskommt. Ja, die gehen ja schon ganz alleine raus. Ja, das können wir nicht brauchen, schön, oder? Das kannst du nicht brauchen. Das Ich ist mache gut. noch mal einen. Nudeln haben wir sicher genug. Also mit dieser Frage hat er Rotwein für die Landfrauen. Und Endspurt in der Küche. Das Filet brötelt der Erwin gerade nochmal an. Kann ich es kommen? Ja, kannst du kommen. So ein bisschen schräg. Gemüserösli, Senfrahmsauce, Nudeln und Filet. Jetzt nur noch schön anrichten. Zwei mehr anbröten. Also ich glaube, den lassen wir gerade weg. Ja. Obala. Aber das war ein bisschen gross. Der eine ist ein bisschen gross dort. Nein, dann machen wir anders. Kannst du mir es anders tun? Weißt du, so? Ja. Das wäre einfacher. Ja, das können sie immer. Und wenn wieder andersrum, dann kommen die Finger rein. Ja. Also schön sieht es aus. In den Wärmeboxen bleibt es hoffentlich warm. Es geht ums Tragen. Können wir alle nicht. Schön gerade. Gerade? Gerade. Es ist jetzt eher wahrscheinlich nicht so warm. Und das ist der Hauptgang. Ein Filetduett mit Eiernudeln und Gemüseröseli an einer Senfrahmsauce. Liebe Landfrauen, Super. kommen wir zum Hauptgang. Wir mussten jetzt schnell ein Moment warten. He? Ah, ja. Das ist gar nicht mehr da. Danke schön. Hauptgang auf dem Wischbrett. Sehr cool. So. Das ist so. Entschuldigung. Voilà. Mau, was? Also, jetzt wünsche ich euch einen guten. Danke. Also vielleicht hat sie so, aber meine Mami hat ja auch gemacht, aber die mit der Schablone. Auch beim Hauptgang bewertet es unter anderem den Geschmack und die Kreativität. Ich habe gestaunt beim Hauptgang, dass der warm gekommen ist. Vor allem, dass die Nudeln auch noch warm waren, als sie angekommen sind. Ich habe vor dem am meisten Respekt gehabt, dass Nudeln bleiben nicht so lange heiß. Die Nudeln habe ich sehr gestaunt, dass die wirklich, also die sind super waren. Ich habe auch schon selber Nudeln gemacht und meine sind dann nicht so gut rausgekommen. Also ich hatte ja die Ravioli. Die einen waren mit Birnen gefüllt und die anderen mit Kürbis. Also vor allem die mit Birnen waren mega fein. Also von mir aus hätte es nur die drauf haben. Aber die anderen waren auch gut. Und wie schmeckt das Filet? Man sieht auch, Rinds habe ich jetzt noch nicht gegessen. Schau mal. Ja, genau. Darum ist auch recht. Für mich war jetzt das eine Filet, das Rindsfilet, zu wenig durch. Aber ja, das ist halt auch sehr Geschmackssache. Die einen haben gerne ganz durch, die anderen gerne noch ein bisschen rot. Das Fleisch hat mich sehr fein gedunkt mit dieser feinen Soße. Das war wirklich auch fein zum Geniessen. Es ist auch immer Raum. Alles gut, das macht sympathisch. Ja, genau. Ah, 6. Oh mein Gott, nein. Nehmen wir gleich eins ums andere. An die Wäschhänke kommen Kleidchen aus Fruchtleder. Ich habe Äpfelmus gemacht eigentlich, und dann ganz dünn ausgestrichen und getrocknet. Und jetzt so ein Unterhöschen ausgestochen. Und das hängen wir jetzt hier, die Wäschhänke. So. Gut, oder? Das Unterleibli. Und das T-Shirt. Ja. Dazu ein Wäschkörbli. Das Biskuit kommt auf Mandelcrunch und drüber. Das ist Zwetschgenpüree. Da habe ich in der Wäschhütte unten die Zwetschgen abgelesen. Und ja, daraus habe ich einfach so ein Püree gemacht mit ein bisschen Zucker und ein bisschen Säure. Damit auch noch ein bisschen Verbindung gibt zu den Zwetschgen, die wir hier haben.
Und noch Zimtcreme mit Eier vom Betrieb drauf. Ja, ich hätte mir das ein bisschen dünner. Gut. So, gut. Auf den Karamellspiegel kommt ein Baumnussglasse. Soll ich jetzt wirklich überall zwei oder weißt du, so einen grossen? Ja, kannst du auch einen grossen. Das ist eigentlich auch schön. Sollen wir aufs Körbchen auch noch ein bisschen grün? Ich Nicht. glaube, es ist jetzt okay. Es ist beim Blümchen, oder? Ja. Weil das Blümchen hat ja da noch so Blättchen. Sind wir bereit? Ja. Noch das Letzte, das muss intakt in der Wäschhütte ankommen. Danke, Ade. Danke. Danke. Oh, wirklich? Jetzt können wir nicht falsch machen. Oh, jetzt kommt gerade der Kropf über die Schulter. Und da ist das herbstlich gefüllte Wäschkörbli mit dem Walnussglassenblümli und einer Vanillehüppe. Die Unterhose. Ich weiß nicht mehr. Viel, hey? Das ist essbar. Ja. Nein, das ist Fruchtladen. Voilà. Da würde ich auch. Das ist schön. Danke. Merci. Danke. Nehmen wir doch mit dem Hungerhäuschen. Zuerst Deko essen. Die Frauen bewerten den Dessert und auch das gesamte Erlebnis. Wie so Geschichten, dass wir alles miteinander essen. Mit der Schoki ist es echt noch fein. Das Speziellste war fast das Dessert mit dem coolen Schokikörbli. Genau. Es war einfach alles mega schön. Mit der Liebe zum Detail, mega cool dekoriert. Es hat halt dann schon ein bisschen gefuhrt mit dieser Schoki und Creme. Vielleicht wäre es noch... Also, Zwetschgen hat es vielleicht zu wenig drin jetzt für mich. So das Fruchtige, das lockert immer so ein bisschen auf. Heute Abend war wirklich Erlebnisgastronomie. Es war sehr schön, es war mal etwas anderes. Und es war Irene. Die Kindergärtnerin hat man schon ein bisschen rausgespürt. Einfach zu viel Liebe zum Detail. Hey. Das können wir abhängen. Oh, ja, jetzt. Leck du mir. Hey, bravo. Ja, auch bravo. Du hast das sicher super gemacht. Lieber Es ist vorbei, das 5. Landfrauenessen bei der Irene. Nächste Woche geht es zu Graubünden weiter. Die Rahel Margret macht sich als Wettkochen. Ich werde ein Schmorgericht machen, eher traditionell, habe ich das Gefühl, auch eher Währschaft. Wie das dann ankommt, dann das nächste Mal. Bei SRF bei den Leuten, Landfrauenküche. Du hast noch nicht genug von der Landfrauenküche? Wenn du diesen Link klickst, dann kommst du auf Play SRF und du findest noch mehr Sendungen von der Landfrauenküche. SRF bei den Leuten ist Ihnen präsentiert worden von «Aus der Region für die Region».